Im Schatten meiner Nase befindet sich ein Garten. Ein Garten, in welchem schwarze Gräser wachsen und Gesichter Landschaften gleichen. Im Süden sind zwei Augenbrauen. Zwischen ihnen erhebt sich eine Nase, die den Gedanken Trost spendet. Schwarzes Haar umrandet die Oberlippen und wächst an den Unterarmen bis unter die Ärmel. Es schwimmen Hände in den Gewässern. In der Spiegelung sehe ich ein Profil. Wie eine Sichel. Ich greife danach. Es schneidet klaffende Wunden in eure Sehgewohnheiten. Dort, wo der Schmerz ein Nachdenken anregt. Dort an diesem Ort schlägt meine Kunst Wurzel. Wie schwarze Abzeichen heben sich meine gezeichneten Linien in scharfem Relief von dem Weiß ab. Jedes Haar, jeder Strich, jede Linie wird zur Kriegsbemalung. Dabei wären sie weich und zahm unter der Hand bei einer versöhnlichen Berührung. Welch eine Verschwendung, wenn sich das schwarze Haar immer wieder im Abfluss sammelt. Welch ein Widerstand, wenn es sich immer wieder erhebt, um der Klinge zu begegnen. Im Schatten meiner Nase befindet sich ein Ort, wo es der Andersartigkeit erlaubt gewesen sein wird, über die Anpassung zu siegen. Wo das Ich an der Stelle von Nichts den Status quo entlarvt haben wird.